vielen dank allen in deutschland in europa allen die deutsch sprechen für das was letzten samstag passiert ist an kalanis geburtstag der 60 war super und danke für die unterstützung überall für all denen die mich gerade verstehen bin gerade durch die erde gelaufen auf den alten wegen von pele und ja es ist schön hier das ist schön teil von dem ganzen hier zu sein und die insel mal so zu erleben thank you everyone who had anything to do with the celebration this weekend it was a real reminder of how close we all are even though physically we might be really far and it meant a lot to him and I'm thanking you from the Ohana here and we're here at Volcano holoholing with the family for the day with grandma and we hope to see everyone soon